Servus zusammen. Heute will ich einfach eine kleine Buschkrafttour machen. Mit meinen Hunden zusammen und was Schönes kochen. Und wenn ihr Lust habt, dann nehme ich euch einfach mit. Meinen Rucksack habe ich auch schon fertig gepackt. Und natürlich sind wie immer meine Hunde dabei. Aber die zeige ich euch am besten, wenn ich dann das Kamerastativ dann auch mit verstaut habe und wenn es dann richtig losgeht. So, die freuen sich jetzt richtig. Heute geht's endlich wieder raus und wieder mit den Herrchen übernachten. Und ich nehme euch einfach mit, wenn ihr wollt. Und die freut's jetzt richtig, muss ich ehrlich sagen. Endlich geht's mal wieder schön raus. Da merkt man ihr Alter überhaupt nicht an. Ich glaube, heuer gibt es einen frühen Herbst, dass die schon aus dem Boden kommen. Einfach eine schöne Blume, nicht? Herbstzeitlose. Aber leider sehr giftig. Und da eine ganze Reihe. Oh Mann, die hat auch schon ihre bessere Tage gesehen. Hat sich leider Gottes dann den Geist aufgegeben. Oder es hat sich einer, der Übergewicht, ein paar Pfunde zu viel gehabt hat, draufgehockt. Weiß man nicht so genau. Schade, da habe ich gerne mal ausgeruht. Ja, und ihr wartet schon wieder, dass ich komme, ne? Eieiei. Das lieben sie einfach über alles. Draußen im Lager mit mir eine Nacht zu verbringen und schön draußen zu pennen. Ich gehe weiter. Also heuer wird echt ein tolles Schlehenjahr. So voll sind sie selten. Und hier geht's weiter. Kleine Schautafel von den früheren Wegen und Feldern und von den Pflanzen und Tieren, was da kommen und sind. Und hier geht's weiter, bis oben, wo die zwei Bäume sind. Puh, bin schon ganz schön außer Atem gekommen. Wo ich wohne, in der fränkischen Schweiz, da geht's oft steil. Mein Kleiner wartet schon wieder auf mir. Und hier haben wir einen Wacholder. Da nehme ich mir ein, zwei Ästchen mit, damit mein Fleisch besser schmeckt. Das kommt dann einfach in die Glut. Und jetzt schaut euch mal diesen schönen Blick an.
Ohne viel Worte kann man da sagen. Es gefällt mir jedes Mal von neuem, wenn ich hier raufkomme. Und hier unten gehen wir heute dann schön weiter zu meinem Platz. Hoffentlich regnet es mir heute nicht rein. Der Himmel schaut nicht ganz so gut aus. So, kurz bevor wir zum Lagerplatz angekommen sind, das möchte ich nicht filmen. Das Plätzchen soll keiner mehr oder weniger dann erfahren, wo das ist. Ich nehme euch dann wieder mit, wenn ich kurz davor bin. Das gefällt mir jetzt überhaupt nicht, muss ich ehrlich sagen. Hier ist einfach einer vorbeigekommen und hat die Feuerstelle eingeschmissen. Und dazu noch schön Müll hinterlassen. Toll. Aber hier werde ich heute campieren. Und die Stelle, wo ich bin, das ist eine Besonderheit. Muss ich ehrlich sagen. Man sieht hier noch die Steine ein bisschen. Die gehen ringsrum. Das war früher ein Viehgatter oder besser gesagt ein Schafstall. Geht bis ganz hier herum. Sind überall Wälle. Und da haben früher die Schäfer ihre Schafe dann über Nacht dann reingetrieben gehabt. Ist oben zugewachsen. Naja, ich werde auf jeden Fall jetzt mal meine Ausrüstung auspacken, herrichten und dann sehen wir weiter. Ehrlich gesagt, der Unrat hier, der gefällt mir gar nicht. Hier angebranntes Holz, hier Müll reingeschmissen. Die Feuerstelle habt ihr ja gesehen, die war total zu. Das gefällt mir heute gar nicht, muss ich ehrlich sagen. Das Wetter wird immer schlimmer. Ich schaue mal nach. Vielleicht gehe ich einen kleinen Ausweichposten. Schade. Ich hatte gedacht, das Plätzchen hätte ich für mich allein. Leider nicht. Mein Spitz ist schon da wieder dabei, sich eine richtige Kuhle zu buddeln. Und da verbringt er dann die ganze Nacht. Den stört gar nichts. Vielleicht sieht man es hier noch. Das geht ringsrum. Und so haben sie früher, das muss eine Mordsarbeit gewesen sein, ihren Viehstall oder besser gesagt den Platz, wo sie ihre Schafe reingetrieben haben, begrenzt, damit die nicht ausbüchsen. Nämlich hier vorn. Da geht es gleich 80 Meter weiter runter. Ich schätze, die haben da bestimmt noch Zäune aufgestellt gehabt. Ich erkunde jetzt mal, ob die zweite Stelle was ist. Ja, hier geht es ganz schön steil runter. Schaut euch mal die Felsen an. So, jetzt bin ich in meinem zweiten Platz angekommen. Seht ihr es? Ich hole dich ein bisschen näher ran. Das ist eine kleine Versturzhöhle. Die schaue ich mir jetzt einfach mal an.
So zeige ich euch, wie das ausschaut. Schöne kleine Höhle. Mal schauen. Ein spitz gefällt's. Geht bis hier runter. Hier unten, da ist oben eine Spalte drin. Ich weiß nicht, ob man das sieht. Mal sehen, was ich euch zeigen kann. Hier rauf. Da war mal ein Wildschwein drin gelegen. Und die Knochen und alles waren hier direkt verstreut. Hat sich erschlagen. Ich überlege gerade, wo ich dann meinen Schlafsack und meine Matte ausbringen kann. Tja, ich glaube, ich habe mich entschieden, muss ich ehrlich sagen. Wird zwar ein bisschen schwieriger mit der Kameraarbeit. Aber hier gefällt es mir einfach besser, muss ich ehrlich sagen. Das Wetter wird immer schlechter. Mein verdreckter Platz, muss ich sagen. Das Bauchgefühl sagt, ich übernachte heute hier. Dann hole ich mal meine Sachen. So, und das wird jetzt mein Nachtlager da werden. Das ist die einzige gerade Fläche. Das habe ich mir auch anders vorgestellt. Eigentlich habe ich dabei einen British Army Shelter Shield, Biwaksack, den werde ich aufbauen. Nämlich, ich merke gerade, ich bin schon zweimal gestochen worden von Schnaken. Obwohl, es gibt schlechtere Plätze, muss ich ehrlich sagen. Mir gefällt's. Die Hunde genauso. Ich baue jetzt auf. Dann hole ich euch wieder mit ran. So, kleiner Zwischenstand. Mein Lager steht. Holländischer Biwaksack. Innen drin eine Expedmatte, Sinmet. Und den Schlafsack, den habe ich schon ewig. Das ist ein 3 Jahreszeiten Schlafsack. Nebendran Bundeswehrmatte. Das ist für meine Hunde. Nämlich die schlafen immer bei mir. Und dann werde ich mal, ich will nicht die Höhle dann verdrecken. Es sind schon so viele Feuerchen geschürt worden. Und ein Steinzeitmensch, der seine Handabdruck dann da lassen will, das bin ich nicht. Ich werde da draußen dann mir eine kleine Feuerstelle dann aufbauen. Ehrlich gesagt, gut, dass ich diesen Platz gewählt habe. Nämlich, es fängt immer mehr an zu regnen. Und hier ist eine Pflanze, wo ich heute Nacht, oder besser gesagt heute Nachmittag, dann für mein Essen brauche, nämlich Brennnessel. Da möchte ich was Schönes machen. Und die nächste Pflanze, die ich brauche, das ist wilder Oregano. Oh. Die hier. Und die nehme ich mir auch mit. Ehrlich gesagt, es ist schön, dass man so viel in der Natur findet, wo man sein Fleisch oder sonst was schön würzen kann. Und wieder die nächste Pflanze, wo ich brauche. Schön auf dem Fleisch draufgelegt. Das ist wilder Beifuß. Ich finde heute alles. Kann man nicht glauben. Ne, Beifuß? Die hören nicht auf der Pflanze. Die sind einfach mal erkunden.
Mit dem Kienspan, da klappt es meistens. So, mein Feuerchen entwickelt sich schon schön, muss ich ehrlich sagen. Und eigentlich brauche ich das Feuer gar nicht. Ich brauche mehr dann davon die Glut. Nämlich ich will mir ein paar Steaks drauf grillen. Kleine Vorbereitung habe ich mir gemacht. Ich mache ein paar Folienkartoffeln. Und dazu, dann nehme ich einfach meine Kräuter, was ich gesammelt habe. Und richte mir was her. Meine Kartoffeln wickel ich einfach in der Alufolie ein. Nichts Weltbewegendes. Und die kommen gleich ins Lagerfeuer. Die sollen ja auch durch werden. Und die Würzsoße, die mache ich jetzt. Zuallererst ein bisschen Kräuterbutter. Dann werde ich eine Zwiebel und eine Knoblauchzehe dann klein hacken. Meine Brennnesseln und ein paar andere kleine Kräuter. Und dann weiter mehr oder weniger dann. Das wird meine Würzsoße für die Kartoffeln. Die Brennnessel hacke ich bloß ein bisschen klein. Und jetzt nehme ich noch ein paar Blättchen von dem wilden Oregano dazu. Es gibt eine gute Note und macht alles ein bisschen würziger. Ah, die Blüte kommt auch mit rein. Noch ein bisschen Salz dazu. Und das war's. Und das kommt dann auf den Grillrost. Und so schaut das Ganze jetzt aus. Das wird schön dann mit ein bisschen Wasser aufgegossen, dass es eine schöne Soße gibt.
das lasse ich jetzt schön vor mich hinkochen. Es gibt eine wunderbare Soße. Und wenn es fertig ist, dann nehme ich euch wieder mit ran. Ach ja, das hätte ich fast vergessen. Oben hin habe ich immer ein ganz kleines bisschen von dem Beifuß. Nämlich das Fett wird durch den Beifuß besser aufgespalten. Außerdem gibt es einen wunderbaren Geschmack. Ein bisschen viel. Könnte ich noch ein bisschen was machen. Für die Kartoffeln tue ich auch noch ein bisschen rein. Und damit die Steaks dann eine richtig gute Note bekommen dann. Normalerweise soll man ja Buchenhölzer benutzen, dass das Holz nicht einen Harzgeruch hat. Tue ich einfach ein bisschen Wacholder hin. So ein kleines bisschen räuchern. Und dem Fleisch einfach noch einen besseren Geschmack geben. Wenn ihr den Duft jetzt riechen könntet. So Leute, fertig ist. Kann sich das sehen lassen? Ich lasse mir das jetzt gut schmecken. Bis dann. Das ist mal richtig gut, muss ich ehrlich sagen. Ha, ihr wollt auch was? Gleich. Aber bloß ein bisschen. Nämlich Gewürze. Schaden ein bisschen den Hunden. Ganz schön in Schwitzen gekommen. Hab nicht gedacht, dass es in der Höhle so drückend ist. Um die Hunde habe ich mich natürlich vorher gekümmert schon. So, Titi, komm her. Komm, komm, Fuß, nimm. Bär. Komm. Wenn du nicht willst. Ich lasse mir es jetzt noch schmecken. Und dann sehen wir uns später wieder. Kleine runde Dattelschmusen, muss ich sagen. So schlecht habe ich es mit dem Campingplatz oder besser gesagt mit dem Übernachtungsplatz gar nicht getroffen.
draußen hat es jetzt gerade richtig runtergegangen. Und das muss ich nicht ehrlich haben. Da bin ich ehrlich gesagt schon froh, dass ich in der Höhle bin. Oder jetzt bin ich gerade am Eingang. Ne, Digga. Ach Gott. Bisschen Nachteil habe ich hier. Nämlich meine Quelle, die ist ungefähr 3 Kilometer weg. Und richtig dann einen Hang runter. 12–13% Steichung. Ich muss mal jedes Mal so eine 5 Liter Wasserflasche mitnehmen, wenn ich hier übernachte. Nämlich sonst könnte ich da verdursten. Naja, was jetzt gut käme, wäre ein Kaffee. Ich hoffe, man sieht's. Der Spitz hat sich schon eingefunden. Direkt auf der BW-Unterlegmatte und ruht sich jetzt schon schön aus. Denen gefällt es am besten. Die anderen erkunden ein bisschen die Höhle. Meine Heidi trinkt ein bisschen Wasser. Und ich werde mir jetzt gleich einen Kaffee machen. Nämlich Trangia aufbauen ist eigentlich verdammt einfach. Spiritusdose einsetzen. Den Windschild aufbauen. Anzünden. Und schon ist das Kaffeewasser in Arbeit. Ich liebe das System, muss ich ehrlich sagen. Da habe ich schon viel drin gekocht. Und wenn man dann ein bisschen länger unterwegs ist, ist das einfach, vor allem wenn man an einem Platz ist, dann ist es einfach genial. Ein besseres System gibt es kaum von den Spirituskocher. Ach übrigens, so ein Kaffee kochen, da benutze ich Pads zum Auskochen. Und jetzt warten wir einfach mal dann, bis der Kaffee kocht, oder besser gesagt das Wasser. Dann nehme ich euch wieder mit ran. So, mein Wasser kocht und jetzt kommen einfach die Pads rein. Werden so 5 Minuten mitgekocht. Mehr braucht es eigentlich gar nicht. So kann man auch schön Bohnenkaffee trinken. Und ehrlich gesagt, ich habe früher immer so einen löslichen von, die Firma sage ich jetzt nicht, getrunken. Naja, der ist dafür 10-mal so gut. Ich habe gerade die ganze Zeit von unten, jetzt schreit er gerade nicht, einen Hahn gehört. In einer Tour hat er geschrien, ich werd was. Der hat heute Abend auch einen heißen Hals. Habe ich mich schon die ganze Zeit drauf gefreut. Schönes Tässchen Kaffee. Also
bis jetzt, muss ich ehrlich sagen. War es eine großartige Tour. Leider mit meinem ersten Lagerplatz hat es nicht geklappt. Kann man nichts machen. Es ist ein kleines Bauchgefühl gewesen. Irgendwie hat es da nicht gepasst. Und außerdem, ich habe gesehen gehabt, ein neuer Jägerstand ist da. Und dass ich abends dann von Jäger dann rausgejagt wird, das muss ich nicht haben. Auch übrigens, Rösterchen Carlos. Ich verrate euch jetzt aber nicht, wie viel Zucker ich da reingehaut hat. Nämlich, das sagen viele, du trinkst ihn viel zu süß, der besteht nur aus Zucker. So bin ich eben. So, ich möchte euch jetzt einen kleinen Rundgang mitnehmen in der Höhle und was die Höhle eigentlich früher für Bewandtnis hat. Hier geht's rein, hier wo mein Spitzsitz liegt. Und hier runter geht es auch noch. Die Felsenbögen. Dahinter, ich hoffe man sieht es, mein Schlafplatz. Und da liegt mein Bärchen. Mitten in meinem Schlafsack. Gibt's ja nicht. Wo soll ich heute pennen? Wasserstelle für die Hunde. Hier die schöne Aussicht. Leider Gottes haben ein paar die Höhle dann auch als Schlafplatz benutzt. Nicht so wie ich. Meine Feuerstelle könnt ihr gern sehen. Da ist nichts mehr vorhanden davon. Geht es in Tal runter. Und so schaut die Höhle jetzt aus. Und die Bewandtnis, was sie früher gehabt hat, das war früher ein Unterstellplatz bei Sturm, Gewitter, Unwettern für die Schafe. Das hat man wahrscheinlich früher noch zugemacht hier, damit die Tiere, hier geht es ungefähr 30, 40 Meter nach unten, nicht runterstürzen. Und naja, so wird das heute meine Nachtschlafstelle. Und für meine Hunde habe ich jetzt auch was ganz Gutes. Das sind geräucherte und getrocknete Schweinefüße. Die kriegen die jetzt. Na komm. Du. Und du, Dili. Für den Abend zum Knuspern. Habt ihr doch früher immer so gern gegessen. Gibt's ja nicht. Ah, die Heidi holt sich schon. Nachher werde ich noch ein bisschen kochen. Und dann geht es schon langsam zum Schlafen. So, und das gibt's heute für mich heute Abend. Das sind gebratene Bohnen in Tomatensauce mit ein bisschen Bauchspeck, eine Paprika, 2 Tomaten, 2 Knoblauchzehen und eine Zwiebel.
Und die schneide ich dann schön rein. So, mein Bauchspeck brutzelt schon schön. Den lasse ich jetzt schön ein bisschen ausbraten, dass das Fett ein bisschen rausgeht. Und dann kommen die Zwiebeln dazu. Und das andere. Und das lasse ich jetzt schön ein bisschen anrösten. Muss mich ein bisschen sputen. Mein Kameraakku ist fast leer. Ich nehme euch mit ran, wenn es soweit ist mit den Bohnen. So, jetzt ist es soweit. Es kommen einfach noch die Bohnen dazu und dann auch noch ein bisschen mitgekocht. Und wenn es fertig ist, dann zeige ich es euch noch. So, fertig ist. Und das kann sich doch wohl sehen lassen. Die lasse ich mir jetzt gut schmecken für heute Abend. Und dann melde ich mich nochmal, wenn ich schlafen gehe. So, ist schon langsam dunkel geworden. Mein Bärchen hat sich schon auf meinen Platz festgesetzt. Draußen sieht man noch ein bisschen Licht von der Tilly und da hinten die Heidi. Und ich werde jetzt langsam schlafen gehen. Bin einfach todmüde. Also, wir sehen uns morgen. Morgen. Im Grunde muss ich ehrlich sagen, war es eine gute Nacht. Bloß ein kleines bisschen hat es was gegeben. Irgendein Vieh hat die ganze Zeit geschrien. Hat meine Hunde dann ein bisschen verrückt gemacht. Und die haben mich mitten in der Nacht mal rausgehauen. Naja. Ich werde mir jetzt auf jeden Fall einen schönen Kaffee machen und dann werde ich zusammenbacken und heimgehen. So, jetzt habe ich aufgeräumt. Da sieht man wirklich kaum mehr was, dass ich hier gewesen bin. Meine Hunde wollen auch langsam heim. Ehrlich gesagt, ich bin verdammt froh, dass ich mich für die Höhle entschieden habe. Nämlich es ist richtig heute Nacht kräftig runtergegangen. Und hiermit möchte ich mich wirklich verabschieden. Ich werde jetzt noch zusammenbacken und dann schön nach Heim gehen. Habt Freude in der Natur und vielleicht macht ihr sowas mal nach und habt auch so viel Spaß wie ich. Bis dann, euer Bernd.